im Cats Living Here Café und zwar in dem Bereich der Hongik University. Das hier ist der Eingang. Cats Living Here. Willkommen im Cats Café. Ich bin mir nicht so sicher, ob sie mich gleich angreift. Madame. Hallo, hallo. So, diese Katze zeigt mir ihren Hintern. Auch gut. Oh. 제가 계속 쓰다 보면 좀 좋아요. 여기 비가 안 오는데. Hallo, Mäuschen. Hallo. Und man muss hier spezielle Schuhe tragen, nämlich solche Latschen. Wie bei deinem Papa. Du bist eine wunderschöne Katze. Tschüss. Wieso zeigt mir jede Katze ihren Hintern? Ja, wundervoll, wundervoll. Ui, ui. Ja, schon wieder zeigst du mir dein bestes Stück, fabelhaft. Hallo, willst du dich vielleicht mal umdrehen? Schlurst du? Warum? Oh, sorry. Sorry, sollte ich nicht anfassen. Okay, gut, ich will dich nicht anfassen. Alles gut. Garfield. Eintritt kostet 8.000 Won, inklusive eines Freigetränks. Eigentlich geöffnet ab 12 Uhr, aber wahrscheinlich werktags, heute Samstag. Somit um 13 Uhr. Und dieser Herr hier oder Dame zeigt mir immer den Rücken. Dann hat nichts. Leicht aggressiv. Nein. I will kill you. Wow. Ach, ist das süß. 잠시만 나갔다 와요. 네. 엄마야, 엄마 여기 나도 잠깐만 나가서 올게. 와, 이거 있어? 왜?
Oh, oh.